Ich noch keinen gesehen. Ich bin ganz alleinig hier und darum sing ich sie mein Drachenlied. Das geht so. Uah, unheimlich tönt das. Aber jetzt wissen wir wenigstens, woher das Geheul kommt. Der Grobulus hat meinen Drachengesang auch nicht so gern. Darum darf ich nur singen, wenn er nicht daheim ist. Der Grobulus? Ja, der Grobulus, der beige Zauberer. Das da ist seine Hütte. Sein Daheim. Hui, und was machst du da unten? Hat dich der Zauberer Grobulus etwa gefangen genommen? Er hat mich hierher gelockt und der mein Drachenfeuer gestohlen. Oh je. Er hat gesagt, mir ist das Feuer unter dem Kessel ausgegangen. Kannst du zu mir heimkommen und ein neues Feuer machen? Dann hast du ja gesagt. Richtig. So eine Liebe, wenn ich kalt bin. Dann habe ich mir ein schönes, heisses Drachenfeuer gemacht unter seinem grossen Kessel. Es hat so schön geflackert und geleuchtet. Da plötzlich ist der Grobulus mit einem beigen Zaubersprich hinten an uns gekommen. Abra